Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim. Amma ba'd, fa'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalna ilayka al-kitaba bil haqq fa'budillaha mukhlishan lahud-din. وقال الله تعالى إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنك لن تنفق نفقة إلا أجرت عليها حتى اللقمة ترفعها إلى في امرأتك. Sadaqallahul Azim wa sadaqa Rasuluhun Nabiyul Karim. Alhamdulillah, alles Lob und Preis gebührt Allah subhanahu wa ta'ala, der uns hier versammelt hat und der uns Muslime gemacht hat, der uns glauben ließ an seine Dien, an seine Malaika, an Jannah, an Jahannam, all diese Sachen. Und Allah subhanahu wa ta'ala, hat uns befohlen in vielen, vielen Plätzen, dass wir Allah subhanahu wa ta'ala anbeten. Ja? Allah subhanahu wa ta'ala hat uns erschaffen, warum? Damit wir ihn anbeten. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Damit wir ihn dienen. Das ist unsere Hayat, das ist unser Leben, das ist das Ziel unseres Lebens. Aber es ist sehr, sehr wichtig, dass wir wissen, dass unsere Ibadat, unsere tägliche Amal, die wir machen, es gibt viele Awamir, es gibt viele Befehle von Allah subhanahu wa ta'ala, viele Gebote, dass wir zum Beispiel 5-mal am Tag beten müssen, dass wir fasten müssen in Ramadan, Zakah geben müssen, Sadaqa geben müssen und viele, viele hunderte, tausende andere Sachen, wo Allah subhanahu wa ta'ala und Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uns befiehlt, dass wir nett sind zu unseren Nachbarn, dass wir den Armen helfen und so weiter. Das gehört alles zu Dien. Jetzt, all diese Amal, all diese Taten werden von Allah subhanahu wa ta'ala nur akzeptiert, wenn sie mit der richtigen Nia gemacht werden. Und deswegen, Allah subhanahu wa ta'ala, er betont in vielen, vielen Stellen des Korans, dass wir Allah subhanahu wa ta'ala mit Ikhlas dienen sollen. So dienen alleine reicht nicht, sondern das wirkliche Dienen, das wirkliche Ibadah für Allah subhanahu wa ta'ala ist, dass man die richtige Nia hat. Warum? Weil, wenn unsere Niyat falsch ist, wenn unsere Absicht nicht passt, Niyat heißt Absicht, wenn unsere Absicht nicht passt, dann diese Amal, diese Taten werden von Allah subhanahu wa ta'ala nicht akzeptiert. So, das ist sehr, sehr wichtig. In einer Stelle im Koran, Allah subhanahu wa ta'ala sagt, fa'budillaha mukhlishan lahud-din, dass ihr sollt Allah subhanahu wa ta'ala anbeten, in Dien mit Ikhlas, mit Aufrichtigkeit. Und in einem anderen Vers, Allah subhanahu wa ta'ala sagt, dass وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. So in einem Vers, Allah befiehlt, dass wir Ikhlas haben, so eine Aufrichtigkeit. Und in einem anderen Vers, Allah subhanahu wa ta'ala, er macht es verboten für uns, dass wir neben Allah subhanahu wa ta'ala in unserer Anbetung jemand anderen dienen sollen. So auf einer Seite, wir haben einen Befehl und auf der anderen Seite, wir haben ein Verbot von Allah subhanahu wa ta'ala. So das heißt, es ist sehr, sehr wichtig, dass wir unsere Taten immer mit Ikhlas machen. Wenn wir eine Tat nicht mit Ikhlas machen, dann Allah subhanahu wa ta'ala akzeptiert diese Tat nicht. Und wie können wir das machen? Indem wir, bevor wir irgendeine Tat machen, sei es das tägliche Gebet, sei es Fasten, sei es Spenden für Allah subhanahu wa ta'ala, sei es in die Moschee zu gehen, sei es einen Vortrag zu halten, sei es irgendetwas, was zu Dien gehört, dann diese Taten, wir sollen machen nur für Allah subhanahu wa ta'ala und wir sollen uns davor fragen, für wen mache ich das? Wenn dein Herz sagt, du machst es nur für Allah subhanahu wa ta'ala, Alhamdulillah, das ist ein gutes Zeichen und dann wir sollen einfach weitermachen. Und Allah subhanahu wa ta'ala für die Akzeptanz dieser Tat fragen, nachdem wir diese Tat vollendet haben. So das ist sehr wichtig, dass unsere Ibadat, unsere tägliche Amal nicht zur Tradition werden. Das ist unser Problem heutzutage. Dass unsere Amal, sie werden zur Tradition. Wenn wir in die Moschee gehen, wir beten 2 Rakat, Tahiyatul Masjid. Aber manchmal, wir machen das so regelmäßig, dass es wird zu einer Tradition. Es wird zu einer Ada und wir wissen gar nicht mehr, warum wir das überhaupt machen.
Ja? Manchmal das fünftägliche Gebet eine Ada, Wudu eine Ada. Es wird zu einer Angewohnheit, ich muss Wudu machen. Ja? Nein, für jede Tat, die wir machen, wir sollen immer unsere Nia immer wieder erfrischen. Dass wir machen Wudu, wir sollen die richtige Absicht dafür haben. Wenn wir umso mehr Absicht wir machen, umso mehr Belohnung wir werden bekommen von Allah subhanahu wa ta'ala. Deswegen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sagt, dass innamal a'malu bin niyat. Dass alle A'mal, alle Taten hängen ab von der Nia. Ja, sind mit der, sind mit der Absicht zu berechnen. Das heißt, wenn jemand gute Taten macht, aber seine Absicht stimmt nicht, dann diese Tat wird von Allah subhanahu wa ta'ala nicht akzeptiert. Und deswegen, Allah subhanahu wa ta'ala, er beschreibt auch die Mu'minun, die Gläubigen, mit dieser Eigenschaft. Dass sie speisen, ihre Speise, ihr Geld, ihren Besitz, ihr Essen, zu wen? Ala hubbihi, über ihre eigene Liebe. Aber sie speisen dieses Essen zu wen? Miskinen wa yatimen wa asira, zu den Weisen, zu den Armen und zu den Gefangenen. Warum machen sie das? Allah subhanahu beschreibt sie und er zitiert sie, dass sie sagen, innama nut'imukum liwajhillah, dass wir speisen euch nur für die Zufriedenheit von Allah, für Allah subhanahu wa ta'ala. Wir speisen euch nur für die Zufriedenheit von Allah subhanahu wa ta'ala, um Allah subhanahu wa ta'ala seine Zufriedenheit zu bekommen. La nuridu minkum jaza'a wa la shukura. Wir wollen von euch keine Belohnung und keine Dankbarkeit. Du musst sagen, Jazakallahu khairan, oder du musst mir auch irgendeine Gegenleistung geben. Nein. So, das ist Ikhlas. Was heißt Ikhlas? Ikhlas heißt, dass du eine Tat machst, und du machst diese Tat nicht für irgendeine Dunya, nicht für irgendeine weltliche Sache, sondern du machst diese Tat aber auch nur für Allah subhanahu wa ta'ala alleine. Warum? Weil du weißt, dass Allah subhanahu wa ta'ala, er ist derjenige, Al-Muthib, er ist derjenige, der Thawab gibt. Er ist derjenige, der Belohnung gibt. Kein anderer auf der Welt kann mich belohnen, außer Allah subhanahu wa ta'ala. So, bevor wir die Tat machen, wir machen die richtige Absicht. Dass ich werde 2 Rak'a beten, für wen? Für Allah subhanahu wa ta'ala. Ich lese Koran, für wen? Für Allah subhanahu wa ta'ala. Und ein Zeichen, dass du Ikhlas hast, heißt, dass du möchtest nicht, dass deine Tat öffentlich wird. Das ist ein Zeichen, dass du Ikhlas hast. Dass du machst eine Tat, aber jetzt du möchtest, dass Leute über dich reden. Und deswegen, du erwähnst deine Taten. Es ist eine Unterhaltung zwischen einigen Leuten. Und jetzt, wir unterhalten uns. Und jetzt Shaitan, er kommt und sagt, komm, sag ihnen, dass du müde bist. So die fragen dich, warum bist du so müde? Jetzt du sagst ihnen, ich habe lange Nacht gestern gemacht, ich habe ganze Nacht Koran gelesen. Ich war ganze Nacht beschäftigt mit Tahajjud. So diese Taten, warum öffnest du diese Taten? Warum musst du anderen Leuten sagen, was du im Geheimen machst? So wir sollen versuchen, so gut wie möglich unsere Taten nur für Allah subhanahu wa ta'ala zu machen. Und ein Zeichen davon ist, dass wir diese Taten nicht anderen Leuten erzählen. Das heißt aber nicht, dass man jetzt nur noch im Geheimen beten darf, nur noch im Geheimen Sadaqa geben. Nein, du darfst auch öffentlich. Zum Beispiel, da draußen eine Spendenbox. Wenn wir rauslaufen, wir wollen für Allah subhanahu wa ta'ala spenden, dann wir müssen nicht uns verstecken, schaut jemand. Nein, du gibst dieses Geld für Allah subhanahu wa ta'ala, du hast die richtige Nia, und dann, was auch immer für was kommt von Shaitan, dann das ist von Shaitan. Manchmal wir machen eine gute Tat und jetzt Shaitan, er versucht uns von dieser guten Tat zu stoppen. Wie macht er das? Indem er uns was gibt. Indem er uns Einflüsterung gibt und sagt, du machst es nicht für Allah, sondern du machst es für andere Leute. So deswegen, was denkt sich diese Person jetzt? Ich mache das für andere Leute, dann lasse ich lieber diese Tat. Ich mache das lieber nicht mehr. Sonst ich mache Schirk. Und das ist in Wirklichkeit Schirk. Das ist in Wirklichkeit richtige Riya, Angeberei oder Augendienerei. Warum? Weil wenn du eine Tat für Allah subhanahu wa ta'ala machst, dann dir ist es egal, wie viele Leute dir dabei zuschauen. Ob keiner da ist oder ob 100 Leute vor dir sitzen, das macht überhaupt keinen Unterschied. Du betest dann 2 Rak'a, Tahiyatul Masjid zum Beispiel. Jetzt, ob jemand hier ist oder nicht hier ist, in beiden Fällen, du machst es für Allah subhanahu wa ta'ala. Du änderst deine Ahwal, du änderst deine Situation nicht. Dass wenn Leute da sind, du betest nicht, und wenn keiner da ist, dann du betest, oder umgedreht, wenn Leute da sind, du betest, und wenn keiner da ist, du betest nicht. Nein, für ein Mukhlis, für jemand, der Aufrichtigkeit hat, Makhluk hat für ihn keinen Einfluss. Makhluk hat auf ihn überhaupt keinen Einfluss. Das Erschaffene, die Schöpfung hat auf ihn keinen Einfluss. Sein Ta'alluq, seine Verbindung ist mit Allah subhanahu wa ta'ala. Er denkt nicht nach über andere Leute. Was werden andere Leute über mich sagen? Oder der wird das über mich denken. Nein,
Wenn du eine Tat machst für Allah subhanahu wa ta'ala, dann du machst es nur für Allah, du erwartest nicht, dass du irgendeine Gegenleistung bekommst. Das ist auch ein Zeichen von Ikhlas. Ein anderes Zeichen von Ikhlas ist, dass nachdem du diese Tat gemacht hast, fertig. Ja? Du hast diese Tat, die Ulama sagen, wenn du eine gute Tat gemacht hast, nachdem du diese gute Tat gemacht hast, nimm diese gute Tat und schmeiß sie in das Meer. Ja? Nimm diese gute Tat und schmeiß sie in das Meer. Was ist damit gemeint? Ja, dann fertig. Diese Tat ist vorbei. Sprich nicht über diese Tat, jetzt du machst Dua und du fragst Allah subhanahu um die Akzeptanz dieser Tat und für die Belohnung für diese Tat, aber du gehst nicht rum und sprichst über diese Tat. Ja? Warum? Weil manchmal man macht gute Taten und Allah hat diese Tat schon akzeptiert, aber manchmal du kannst trotzdem die Belohnung von dieser Tat wieder zerstören, indem du auch wenn es nach Jahren ist, du erzählst diese Tat, um von den Leuten angesehen zu werden. Hier zählt auch die Nia. Natürlich, manchmal, man kann gute Taten erzählen und manchmal ist es sogar mustahab, es erwünscht, dass du gute Taten erzählst, um andere Leute zu motivieren. Ja, zum Beispiel, du kannst sagen, Alhamdulillah, ich bete jeden Tag mein Salatul Duha zum Beispiel und ich fühle, das ist das hat sehr viel Licht in mein Herzen, das bringt sehr viel Nur, sehr viel Licht in mein Leben, viel Baraka. Ich empfehle dir, das auch zu machen. Ja? So hier, wenn er die richtige Absicht hat, seine Absicht ist nicht anzugeben, sondern seine Absicht ist, um andere Leute auch zu motivieren, dann das ist kein Problem. Man dalla ala khairin, Rasulullah sagt, derjenige, der auf eine gute Tat hindeutet, dann er bekommt die gleiche Belohnung von demjenigen, der diese Tat ausführt. Ja? So deswegen, das hat alles mit Niyyah zu tun. All unsere Amal, all unsere Taten haben alle mit Absicht zu tun. Deswegen Rasulullah sagt, wa innama likulli imrin ma nawa, dass jeder Mensch, er bekommt das, was er beabsichtigt hat. Wenn er Belohnung beabsichtigt hat, wenn er die Zufriedenheit von Allah beabsichtigt hat, dann er wird das bekommen. Und dann Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, er gibt ein Beispiel. فَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ فَهِجْرَتُهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ. In der Zeit von Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, die Muslimun, die Gläubigen, was passiert? In Mekka, sie wurden sehr, sehr unterdrückt. Ja, sie wurden bespuckt, sie wurden beleidigt und sie wurden ausgetrieben aus ihrer eigenen Stadt Mekka. Ja? Und in der Zeit, es war Pflicht sogar für alle Gläubige, Hijra zu machen. Es war ein Amr, ein Befehl von Allah subhanahu wa ta'ala, Hijra zu machen, das heißt die Auswanderung zu machen von Mekka nach Medina. Warum? Weil in Medina, dort war Frieden, in Medina, dort die Muslime konnten in Ruhe leben, in Frieden leben, keiner hat sie irgendwie vertrieben, keiner hat sie irgendwie in irgendeiner Form, unterdrückt. Ja? So als diese Stadt Medina aufgemacht worden ist für die Gläubigen, was passiert? Allah subhanahu wa ta'ala, er hat den Befehl gegeben, zu den Gläubigen, dass sie so ein Hijra machen. Jetzt, hier, Rasulullah sallallahu gibt ein Beispiel, dass فَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ, wen auch immer seine Hijra, seine Auswanderung für Allah und sein Rasul ist, فَهِجْرَتُهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ, dann seine Hijra, seine Auswanderung ist für Allah und sein Rasul. Was heißt es? Seine Tat ist akzeptiert. Hijra, Auswanderung für Allah zu machen, ist eine große, große Belohnung. Ist eine große, große Tat. Das für die Sicherheit deines Dienstes, damit du dein Dien, deine Religion schützt, du gehst in einen anderen Platz, um dort die Religion besser praktizieren zu können. Das ist eine große, wertvolle Tat bei Allah subhanahu wa ta'ala, aber auch hier zählt die Niyyah. So Rasulullah sagt, dass derjenige, der das für Allah macht, er macht das nicht, um weltliche Sachen zu bekommen, sondern er wandert aus nur für Allah subhanahu wa ta'ala, weil es ein Befehl von Allah ist und damit er sein Dien dort besser leben kann. Dann Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gibt die zweite Hälfte, das zweite Beispiel, die andere Seite, وَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ لِدُنْيَا يُصِيبُهَا أَوْ إِمْرَأَةٍ يَتَزَوَّجُهَا فَهِجْرَتُهُ إِلَى مَا هَاجَرَ إِلَيْهِ. Und derjenige, der Hijra macht, Auswanderung macht, um irgendeine weltliche Sache zu erlangen, oder um eine Frau dort zu heiraten, dann seine Hijra, seine Auswanderung wird für das gezählt werden, für was er ausgewandert ist, für diese Absicht. Was heißt es jetzt? Heißt es jetzt, man darf nicht in ein anderes Land gehen, um dort zu heiraten? Oder heißt es, man kann nicht woanders hingehen, um weltliche Sachen zu bekommen? Nein, das heißt es nicht. Man kann so viel, dann würde ja alles haram sein, dann dürfen wir gar nicht mehr reisen, um Dunya zu erlangen. Na, du darfst, aber hier der Punkt ist, hier der Befehl war Hijra. Der Befehl von Allah subhanahu wa ta'ala war, Auswanderung zu machen von Mekka nach Medina. So jetzt, die Hijra wird von allen gemacht. Jeder einzelne von den Sahaba, er macht Hijra, er macht Auswanderung von Mekka nach Medina. Aber was im Herzen ist, nur Allah subhanahu wa ta'ala weiß. So das ist das, von was Rasulullah sallallahu alaihi wasallam warnen möchte. Dass die Tat ist von allen dieselbe.
Ja? Aber die Niyat spielt hier die große Rolle. Das heißt, wenn ein Sahabi zum Beispiel die Absicht hat, nur für Allah auszuwandern, dann er wird dafür belohnt werden. Ja, er wird bei Allah ein Muhajir sein, ein Auswanderer. Und der andere, er geht auch nach Medina, weil alle Muslime gehen dorthin, aber seine Absicht ist was anderes. Ja, seine Absicht ist, er weiß, dass dort gibt es eine Frau, ja, und deswegen, ich möchte diese Frau dort heiraten. Ja, ich möchte in Medina diese Frau heiraten. Das ist eigentlich seine richtige Absicht. Seine richtige Absicht ist nicht, sein Dien zu schützen, sondern seine richtige Absicht, seine wirkliche Absicht ist, dass er dort heiraten kann. Oder er weiß, dort ich habe bessere Chancen, um zu handeln. Ja, so das ist dann eine falsche Absicht und diese Person, er wird nicht für seine Hijra, nicht für seine Auswanderung belohnt sein. So, das heißt, er von außen, das Problem hier ist, dass von außen er gibt an, ein Muhajir zu sein, ein Auswanderer. Aber seine Absicht ist was ganz anderes. Das ist das Problem. Wenn jemand öffentlich sagt, dass ich gehe nach Medina, um dort Handel zu betreiben, dann das ist kein Problem. Ja, ich gehe nach Medina, um das und das zu machen, dann das ist kein Problem. Aber wenn du angibst, dass ich mache Muhajir nur für Allah subhanahu wa ta'ala, aber deine Absicht im Herzen ist was anderes, dann das ist ein Problem. So, das ist ein Beispiel, was Rasulullah gegeben hat und das kann man vergleichen mit allen Awamir, mit allen Befehlen von Allah subhanahu wa ta'ala. Salah, das 5-tägliche Gebet, ja, wir beten, inshallah, hoffentlich alle 5-mal am Tag, ja. Jetzt, dieses 5-tägliche Gebet, von außen, mashallah, jeder betet das gleiche Gebet. Zum Beispiel Jumma, wir werden uns alle hinstellen und wir werden alle die 2 Raka' beten. So von außen, Zahiran, Shaklan, von außen, alles machen das Gleiche. Aber ob das von jedem akzeptiert wird, das hat zu tun mit unserer Absicht. Ja? Wenn jemand hier nur steht, warum? Weil sein Vater hat ihn mitgezogen, ja, und er wollte eigentlich gar nicht herkommen, aber jetzt er betet einfach, ja, um seinen Vater zufriedenzustellen, dann er wird nicht dafür belohnt. Ja? So hier hat auch die Absicht eine große Rolle. Das von außen, das Gebet ist gleich, aber seine Absicht ist nicht die richtige, dann er wird nicht dafür belohnt werden. Gleiche mit Fasten. In Ramadan, wir hungern, wir dursten, keiner isst, keiner trinkt tagsüber. Ja? So alles sind gleich in der Amal, in der Tat, alles sind gleich, aber ob jeder wirklich belohnt wird, ob jeder wirklich von Allah subhanahu wa ta'ala dafür belohnt wird, das hängt wieder ab von unserer Niyyah, von unserer Absicht. Ja? Jemand, seine Absicht ist zum Beispiel, er fastet, ja, wie alle anderen fasten, aber seine Absicht ist nicht Allah subhanahu wa ta'ala, sondern er sagt, das ist eine gute Chance, um abzunehmen. Ja, das sagen viele. Ja, das ist eine gute Chance, um abzunehmen. So seine wirkliche Absicht ist, ich möchte abnehmen. Ja, seine wirkliche Absicht ist Diät. Ja, nicht Fasten. So in diesem Fall, er ist mahrum, er kriegt keine Belohnung von Allah subhanahu wa ta'ala, weil seine Absicht ist nicht das Fasten. Seine Absicht ist nicht für Allah subhanahu zu fasten, sondern seine Absicht ist, jetzt ist es einfacher, weil meine ganze Familie isst auch nicht, dann ich sehe kein Essen, so deswegen, was wird passieren? Für mich ist es einfacher abzunehmen. So deswegen, was macht er? Er bleibt auch hungrig, er macht auch Iftar mit der Familie, aber seine Absicht war was ganz anderes, dann in diesem Fall, er wird auch nicht dafür belohnt werden. So deswegen Ulama sagen, ja, in Fasten, wenn du wirklich abnehmen möchtest, was kein Problem ist, ja, dann mach doch die Absicht für Fasten. Ja, und diese Diät wird sowieso automatisch kommen. Ja, ob du jetzt Absicht dafür machst oder nicht, das wird automatisch kommen. Aber die Belohnung für das Fasten, das wird nicht automatisch kommen, sondern das hängt von deiner Absicht ab. So mach einfach die Absicht, für Allah zu fasten. Ja, nur für Allah. Du fastest für Allah subhanahu wa ta'ala. Und diese Diät-Sache, das wird automatisch passieren. Da brauchst du überhaupt gar nicht drüber nachzudenken. Ja, so das sollte man machen. So deswegen Aufrichtigkeit, Ikhlas ist ein Schart, ist eine Voraussetzung, dass unsere Amal bei Allah subhanahu wa ta'ala akzeptiert wird. So deswegen, was sagen wir mit Taqabbalallahu minna wa minkum? Warum fragen wir Allah subhanahu wa ta'ala um Qubuliyat? Ja, warum fragen wir Allah subhanahu wa ta'ala für die Akzeptanz unserer Taten? Warum? Weil das keine selbstverständliche Sache ist. Ja, dass wir machen gute Taten, Alhamdulillah, aber ob diese Tat bei Allah akzeptiert wird, hat viele Faktoren. Ja, hängt von vielen Sachen ab. Ja, ob du es richtig erst ausgeführt hast, wie Rasulullah es gemacht hat, und ob du es zur richtigen Zeit gemacht hast, und natürlich, ob du es mit Ikhlas gemacht hast oder nicht. Rasulullah in einem anderen Hadith sagt, man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhullah azza wa jal la yata'allamuhu illa liyusiba bihi aradan min ad-dunya lam yajid arfa al-janna yawm al-qiyamah yana rihaha. Ja, Rasulullah eine große Warnung. Er gibt ein Beispiel von einer guten Tat. Was ist eine gute Tat? Zum Beispiel Ilm sich anzueignen, Wissen sich anzueignen. Hier Wissen heißt Ilmuddin. Ja, das Wissen von Din. Ja, du lernst, wie man Koran liest, du lernst, wie man Salah macht, du lernst, wie man Wudu macht, du lernst Tafsir, du lernst Aqidah und so weiter. So, du eignest dir dieses Wissen an. Ja? Mit welchen eigentlich die Zufriedenheit von Allah subhanahu wa ta'ala gesucht wird. Aber
la yata'allamuhu, aber dieser Mann, er macht es nicht, um die Zufriedenheit von Allah subhanahu wa ta'ala zu bekommen, sondern illa liyusiba bihi aradan min ad-dunya, damit er von den weltlichen Sachen, von den weltlichen Gütern profitieren kann. So, was ist die Adab, was ist die Strafe für diese Person? Lam yajid arfa al-Jannah yawm al-Qiyamah. Ja, yana rihaha, er wird nicht mal den Duft von Jannah riechen können. Vergiss in Jannah eintreten, er wird nicht mal den Duft von Jannah riechen können. Ja, so das ist eine große Warnung von Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dass jede Tat, die eigentlich gemacht wird, um Allah subhanahu seine Zufriedenheit zu bekommen, wenn diese Tat aber nicht dafür gemacht wird, dann was wird passieren? Diese Person, weil das ist eine Art von Riya oder das ist auch eine Art von Schirk, ja, ein kleiner Schirk, dass du deine Tat machst, aber du machst diese Tat nicht alleine für Allah, sondern du machst es, um von Leuten gesehen zu werden. Ja? So dann, du hast in diese Tat hast du ein bisschen Schirk reingetan und das mag Allah subhanahu wa ta'ala überhaupt nicht. Und deswegen in einem anderen Hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam er sagt, dass Allah subhanahu wa ta'ala sagt, ana aghna shuraka ani shirk, faman amila li amalan ashraka fihi ghairi fa ana minhu bari. Das ist derjenige, der eine Tat macht und in dieser Tat, er nimmt sich einen Partner neben mir. Ja, er macht diese Tat, die eigentlich nur für mich ist, aber in dieser Tat, er nimmt sich einen Partner neben mir. فَأَنَّ مِنْهُ بَرِي. Allah subhanahu sagt, ich habe mit dieser Person nichts zu tun. Ja, auf gut Deutsch. Ich habe mit dieser Person nichts zu tun. وَهُوَ لِلَّذِي أَشْرَكَ. Und diese Tat wird für denjenigen sein, den er neben mir als Partner genommen hat. So, deswegen, wir müssen immer auf unsere Absicht aufpassen. So, deswegen, jede Tat, die wir machen, ja, ob es klein ist oder groß ist, manchmal wir machen eine Tat, ja, für uns, diese Tat ist vielleicht ganz klein. Ja, zum Beispiel, du spendest nur 1 Cent für Allah subhanahu wa ta'ala. Ja, du hast kein Geld und du findest 1 Cent und du schmeißt diesen 1 Cent in die Box für Allah subhanahu wa ta'ala. Weil du Ikhlas hattest, ja, weil du Aufrichtigkeit hattest, dieser 1 Cent wird von Allah subhanahu wa ta'ala vervielfacht. Und du wirst dafür viel, viel Belohnung inshallah bekommen. Warum? Weil du es für Allah gemacht hast. Ja? Du lächelst einen Bruder an, für Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulullah sagt, das ist Sadaqa, das zählt als Sadaqa, als Almosen und du bekommst auch dafür Belohnung. Ja? Du läufst auf der Straße und du siehst etwas, was Menschen schaden könnte, ja? Und du nimmst das von der Straße weg, du machst es für Allah, auch wenn es nur eine kleine Tat ist, du wirst dafür Belohnung bekommen von Allah subhanahu wa ta'ala. Ja? Obwohl es kleine Taten sind, bei Allah subhanahu wa ta'ala sind diese Taten groß. Auf der anderen Seite, du machst eine große, große Tat, Hajj, jetzt zum Beispiel Ayyamul Hajj. Ja, du machst Hajj, subhanallah, wie groß ist diese Tat? Wahrscheinlich die schwierigste und aufwendigste Tat in Islam. Ja, dass du musst dorthin fliegen, du musst Ihram anziehen, du musst aufpassen, was du machen darfst, was du nicht machen darfst. Du musst Tawaf, Sa'i und all diese Sachen musst du richtig ausführen, so wie Rasulullah uns beigebracht hat. Ja, und dann so viele Sachen. Ja, du musst einen Hajj machen. Jetzt dieser Hajj, wenn du das gemacht hast, damit Leute sagen Hajji. Ja, Mashallah, ist Hajji. Ja, dann diese Tat, wenn du das mit der falschen Absicht gemacht hast, obwohl der Aufwand sehr groß war, du bekommst keine Belohnung von Allah subhanahu wa ta'ala. Ja, deswegen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, er gibt einige Beispiele von einem Märtyrer, der für Allah subhanahu wa ta'ala angegeben hat zu kämpfen, aber in Wirklichkeit Yawm al-Qiyamah Allah subhanahu wa ta'ala wird zu ihm sagen, kadhabta, ja, dass du hast gelogen, in Wirklichkeit du hast gekämpft, warum? Damit Leute sagen, Mashallah, er ist so tapfer. Ja? Oder ein Alim oder ein Qari, jemand, er hat sich Ilm angeeignet, Yawm al-Qiyamah Allah subhanahu wa ta'ala wird sagen, was hast du mit diesen Ni'ma, die ich gemacht habe, mit diesen Gnaden, die ich dir gegeben habe, gemacht? Dann er wird sagen, ich habe nur Ilm mir angeeignet, damit ich Leute unterrichten kann, damit ich das machen kann. Allah subhanahu wa ta'ala wird sagen, kadhabt, du hast gelogen, weil Allah weiß die innerliche Nia und er wird sagen, du hast es nur gemacht, damit Leute sagen, Alim. Oder damit Leute sagen, er ist ein Qari. Ja, für Status. Du hast es nur gemacht, damit Leute dir einen Status geben. Ja, dann diese Person auch, Yawm al-Qiyamah, Allah subhanahu wird ihn kopfüber mit seinem Gesicht in Jahannam schmeißen. Ja, jemand, Allah subhanahu wa ta'ala hat viel, viel Geld gegeben, er hat ihn reich gemacht, aber er hat diesen Reichtum nicht ausgegeben für Allah subhanahu wa ta'ala, sondern er hat es ausgegeben, damit gesagt wird, Jawadun, großzügig, ja, Mashallah, er gibt immer für Allah, immer, Mashallah, er hat so viel Geld, aber er gibt das alles für Allah subhanahu wa ta'ala. Ja, so von außen betrachtet, Mashallah, das ist eine Amalun Salih, eine gute Tat, aber bei Allah ist es keine gute Tat. Warum? Weil er die falsche Absicht hat. So, deswegen, meine Brüder, wir müssen aufpassen, immer auf unsere Absicht. Ja? Vor allem bei den großen, aufwendigen Taten. Wenn deine Absicht falsch ist, dann deine ganze Tat ist umsonst. Ja, dein Laufen zur Moschee, dein Laufen zur Masjid, all diese Mujahid, diese Opfer in der Hitze und all das, was du machst, wenn du das nicht mit der richtigen Absicht machst, dann diese Tat wird von Allah subhanahu wa ta'ala nicht akzeptiert. Jetzt, was sind die
was sind die Früchte? Ja, was sind die Vorzüge von Ikhlas? Wenn wir Ikhlas haben, wir haben gerade über die Nachteile gesprochen, wenn man keinen Ikhlas hat. Jetzt, was sind die Vorzüge, wenn man Ikhlas hat? Ein Vorzug ist zum Beispiel Maghfiratul Dhunub. Dass Allah subhanahu wa ta'ala, er wird damit die Sünden vergeben. Wie wissen wir das? Zum Beispiel, wir kennen die Geschichte über diese eine Frau, die eine schlechte Frau war, aber sie hat einen Hund gesehen, der durstig war und sie hat diesem Hund Wasser gegeben. Und sie hat es gemacht für Allah subhanahu wa ta'ala und Allah subhanahu hat es so gefallen, dass er ihr verziehen hat. Ein anderes Beispiel, was wir von Ahadith wissen, ist, dass ein Mann, er ist auf der Straße gelaufen und er hat etwas gesehen, was Menschen schädigt. Und er hat diese Sache auf die Seite getan. Allah hat es so gefallen, dass Allah hat ihn auch verziehen. So, es gibt viele, viele Beispiele, die darauf hindeuten, dass wenn wir eine Sache mit Ikhlas machen, dann Allah subhanahu wa ta'ala, er vergibt dadurch auch die Sünden. Eine andere Sache ist, dass derjenige, der eine Sache mit Ikhlas macht, dann was wird passieren? Er wird in Jannah gehen. Ja, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sagt, man qala la ilaha illallah mukhlisan dakhala al-Jannah. Das ist derjenige, der la ilaha illallah sagt und er macht es aber mit Aufrichtigkeit, dann er wird in Jannah gehen. Und es gibt noch viele, viele andere Vorzüge, die wir kennen von Ahadith, Überlieferungen von Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, die darauf hindeuten, wie viel Belohnung und wie viele Vorzüge es gibt für Ikhlas. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns alle Ikhlas geben. Ja, jede Tat, die wir machen, möge Allah subhanahu wa ta'ala uns den Ikhlas, diese Aufrichtigkeit von dieser Tat geben. Ja? Und wir sollen nicht auf was hören. Wir sollen nicht auf die Einflüsterung von Shaitan hören. Manchmal, wir machen eine gute Tat, aber Shaitan sagt, nein, du machst es für Ria, du machst es für das und dann wir lassen diese Tat. Nein, wir sollen nicht darauf hören. Du machst die richtige Absicht und nachdem du diese Tat angefangen hast, fertig. Du hast Ikhlas. Du musst nicht, manche Leute sagen, um Ikhlas zu bekommen, dann musst du viel Mujahada machen, dann musst du erst ein großer Sheikh werden und du musst das werden. Und wenn das so wäre, dann würden wir alle kein Ikhlas haben. Ja? Wir sind alle keine Shuyukh, wir müssen erst arbeiten. Und irgendwann, wenn wir 60 haben, wir haben richtig Ikhlas, wir haben Ma'rifatullah, wir haben richtig Allah verstanden. Nein. Ja? Ikhlas ist ganz einfach. Du machst, bevor du eine gute Tat machst, du machst die richtige Absicht. Ja, dass ich mache das für Allah subhanahu wa ta'ala und fertig. Was auch immer danach für was kommen, du machst es nicht für Allah oder du bist falsch, das ist alles von Shaitan. Und in Wirklichkeit, Alhamdulillah, das ist sogar ein gutes Zeichen. Dass wenn du eine Tat machst, eine gute Tat und Shaitan die ganze Zeit versucht dir zu sagen, nein, du machst es nicht für Allah, dann Alhamdulillah, das ist ein gutes Zeichen. Warum? Weil Shaitan, er kommt nur zu ein volles Haus. Ja? Ein Shaitan ist wie ein Sariq, wie ein Dieb. Und er geht nicht zu einem leeres Haus, sondern er geht zu einem volles Haus, wo er etwas finden kann. So, das heißt, Shaitan hat bei dir etwas gefunden, das ist Ikhlas. Ja? So, jetzt, er möchte dich unsicher machen, ob ich Ikhlas habe oder nicht. Nein, einfach auf die Seite und sagen, Alhamdulillah, ich mache das für Allah subhanahu. Wenn Shaitan kommt, sagst du zu Shaitan, okay, du hast recht und dann fertig. Nicht diskutieren. Ja, nicht sagen, ja, Shaitan sagt das, habe ich jetzt Ikhlas oder nicht? Nein. Ja, sagst du zu Shaitan, okay, du hast recht und lass mich in Frieden. Ja, so möge Allah subhanahu wa ta'ala uns alle die richtige Ikhlas geben, inshallah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallah wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.